I feel like I want to say things about this next song, but I also want to just let you take it, Em. You want to take it? Let's do this. It's you. Let's do this. Let me out! Set me free! I know all the secrets you keep! I won't be your casualty! Habt ihr das auch gehört? Da ist irgendeine Melodie im Hintergrund? Das klingt einfach unfassbar geil. I know all the secrets you keep! I won't be your casualty! Das klingt einfach so hardcore, ey, what the fuck. Das könnte einfach Slipknot sein. Was jetzt nicht schlecht ist, aber dass Linkin Park mal so klingt, ey, unfassbar. I got too complacent, bleached in the eyes. Put through the paces, but I lie. I got left behind, but I'm not running. Das ist einfach so krass. Ich finde das so cool und er klingt hier einfach unfassbar mächtig. Und live klingt es nochmal geiler als auf dem Album. Und ich weiß nicht, ob ihr es merkt. Dieses Video wurde ja schon öfters hochgeladen. Es wurde auch öfters gesperrt. Und das war immer so ein bisschen asynchron. Und wisst ihr, wie unfassbar aufwendig es war, das synchron hinzubekommen? Ich hoffe, man merkt es. Denn mich stört sowas tierisch. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Aber wenn etwas nicht synchron ist, oh, das ist das Schlimmste überhaupt. But I'm not running. I'm not running. Geil, ey. But I'm not the something's coming. It's only a matter of time. Let me out. Set me free. I know all the secrets you keep. I won't be your casualty. Och, Colin, ey, der hatte richtig Spaß, endlich mal einen Song zu performen mit Linkin Park, wo er selber mitgeschrieben und auch selber mitproduziert hat. Man merkt einfach, der hat einfach so Bock, so einen richtig geilen, harten Song zu spielen. Absolut cool. Dieser Voice Crack ist geil von Emily. Puh, da krieg ich richtig Gänsehaut. Das ist richtig cool. Ihre Voice Cracks sind für mich sowieso ein Highlight. Das ist so krass, wie sie ihre Stimme einsetzt. Und wenn es nochmal so ein bisschen crackt, Schmackofatz. I won't be your casualty. It's only a matter of time. It's only a matter. Johan ist ja auch in seinem eigenen Film, oder? Richtig geil. Das ist richtig cool. It's only a matter of time. It's only a matter of time. It's only a matter of Das ist einfach so eine krasse Stelle, dieses verzweifelte It's only a matter of time, wie zerbrechlich sie das ins Mikrofon haucht. Dann fängt sie an zu schreien, richtig krass viel Emotion. Dieser Part vom Song ist sowieso unfassbar gut. It's only a matter of time. It's only a matter of time. It's only a matter of time. God! Now you're something that you're not. I can see the green light in your eyes. Hanging on a bad bitch line. It's only a matter of time. Let me out! Set me free! I know all the secrets you keep. It's only a matter of time. It's only a matter of time. It's only a matter of time. You're something that you're not. I can see the cool.
Mike ist einfach der Geilste, ey. Guck mal, die schreit sich da die Seele aus dem Leib. Sie leidet richtig auf der Bühne, was wir alle richtig lieben. Das lieben wir auch so an Chester. Und er screamt da rein. Ihm zieht es einfach so ein Lächeln auf, weil er es einfach nicht verstecken kann, wie viel Spaß ihm das macht. Dieser Kontrast von den beiden, da muss ich wirklich schmunzeln. Das ist richtig cool. Völlig krank. Das ist wirklich eine kranke Performance. Wirklich, das ist ein verfickt guter Song. Puh. Ein ganz großes Dankeschön geht an Janana Bäre, Toni Wolf, Eiko, Rexen, Malix. Danke für eure Unterstützung. Ihr seid wirklich die Besten.